Yo, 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 meine Damen und Herren, es ist mal wieder Zeit für Freestyle of the Week und wie immer habe ich verschiedene Wortvorgaben bekommen von Yunatu51. Wer, äh, Rorschach, Glitschig, Splatterfilm, Roundhousekick, Pistole, okay. Äh, mal gucken, ich verbinde das glaube ich vielleicht mit dem nächsten, wenn ich das gerade so lese. Buxtehude96, hab mal wieder geschrieben, Slender, Dumbart, Dynamit, Kollegah, Tastatur, ha, okay. Hammena, hammena. Ähm, als nächstes haben wir Suicide Kossi mit deprimiert Feuerwerk, Natrium, Hialiauronat, okay, zum Glück weiß ich was das ist. Die Säge verderben und erwünscht mir noch viel Spaß, ja, Kossi, äh, werde ich haben, ich hau jetzt direkt rein, ich hoffe ihr habt Spaß und ab geht er, der Peder. Brrraa! Dieser Rap ist ne Verbindung aus der Tappel und Slender, kalt und grausam, nämlich hab jetzt MC Bender, ich bin wie Oli Bagno, Denn ich hab eine Pistole, wenn ich dich mit Dymamid aus dem Standard scheiß hole, kennst du nicht? Spacken wie Haftbefehl, Fadi Bang und Kollegah, Hauptsache dreckig und schwarzer Rien, Schornsteinfeger. Diese Szene ist echt kitschig, also rutsch nicht aus und zieh dich an den Dumber deiner Freundin raus. Ha, seh wie Rohrschach, die Welt jetzt nur noch schwarz und weiß, ein bisschen deprimiert, also laber ich scheiß. Denn ich bin wie Natrium, wie Uli Arona, druckbeständig. Ha, wer rappen Körper für die Bahnscheide, wär ich nur wendig. Du hältst das für ein Feuerwerk, das hier ist verbaler Blitzkrieg, rennst in dein Verderben, hoffst es, dass es jemand mitkriegt. Aha, ich war grad raus, das hier ist Freestyle, das heißt ich leiste nen Schwur, dass ich nix aufschreib, sei es Block oder Tastatur. Du sitzt auf dem Klo und hoffst auf deine Eisläge, dann komm von unten und gib dir Faust und schrei. Die Säge, letztendlich geb ich auf alles keinen Fick und gib der Szene den nur Bending Around aus Kicken. Ich bin Megaman in dieser Szene, Hip-Hop, Stan, der Typ, der als letztes die Szene noch kennt und liebt. Fuck it, das war's, ich bin jetzt draußen wie Mutter Natur. Ha, und gib diesen Part zur Retour, aber es ist Freestyle, Schatz. Das war's, ich bin jetzt draußen.